aus Hamburg, vom Jelica Hamburg. Und was sind mit mir? Jasmin, Ucar. Jasmin Ucar. Dieser Kampf über 3 Runden, 2 Minuten Leichtschwergewicht nach der Suche der IPTA wird präsentiert von der Thai-Massage bei Kämpfe der Straße, die traditionelle oriental Thai-Massage in Barmbek Nord. Kann man so eine Schwinge machen und so eine Kekse, das kann man Kopf wissen bei dir. Wir sind hier nicht. Bestimmt in anderen Gruppen, also 1, 2 und dann hier. Komm, Jasmin! Alle Jasmin, komm da! Ja, das ist alles klar. Schön gestellt, schön gestellt. Schön gemacht. Ja, schön. Aha. Schön. Schnell wieder zu mir. Doppelt jetzt. Die ganze Pause nach dem Schwagen. Aber das ist ja, schön. Aha.
Lass nichts, komm! Und nochmal schon schön kommen gehen. Jasmin! Komm, Jasmin, weiter! Ja. Schön! Ja, schön! Alles! Das ist von allen bis da die beste schön trocken in den Rest.
ist vorbei. Wir schauen mal wieder auf die Punkte nach 3 Runden. Die Punktrichter werden bekannt. Einstimmig für die Gewinnerin aus der roten Ecke, Jasmin.